Ach maaa! Feuerfaustace! Was will denn sich ein? Es war ein Epic Order! Hahahaha! Epic Moments Ja war ich jetzt aber auch hier, Alter. Oh mein Gott. Wir haben alle zu leiden, Digga! Wie nenne ich mich? Wie wärs mit Feuerfaustace204? Ist das echt so? Feuerfaustace? Digga. Ey, oh man, da witzig hab ich schon viele schwule Namen gesehen und gehört. Mein Gott, du wirst mich anschießt, Digga. Ich guck kurz in die Ecke, bin instant weak. Ey, Feuerfaustace204, hör mal aus, zu schwitzen. Digga, der blockt mich hier, Alter. Oh Mann, ich kann die Kacke nicht mehr spielen. Feuerfaust, fick dein Leben, Amena. Amenasuchukoidum. Ich sterbe eins vor Orbi. Ich sterbe eins vor Orbi. Oh Mann, du... Ja, ich sterbe eins vor. Aber ich sterbe eins vor. Feuerfaustace204. Alles klar. Oh Gott. Oh ja, ja, lieben wir doch alle hier die Scheiße. Ja lass echt Scrum hier. Bullshit. Nein, ich scrim nicht. Warum nicht, Digga? Nein, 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 nein. Kilian muss schon wieder weinen, weil er nicht schwimmen kann, weil er scheiße ist. Ruben, du wirst ja niemals kommen, wo du positiv stehst, zum Schluss. Halt der Maul. Der Witz war nicht on point. Was hast du on point, was hast du gesagt? Kilian sagt Schwänze, Kilian liebt Schwänze. Sag das doch mal, Mann, ich muss einen lustigen Witz bringen. Also Ruben hat gesagt, dein Witz war nicht on point, sondern wollte ich sagen, genau wie dein AIM. Neck, drehe noch ein bisschen weniger durch. Neck könnte es noch ein bisschen intensiver noch dieses rüberbringen. Ey, die spielen ohne vorrück. Oh mein Gott, das stimmt aus, Mann. Aua, Aua. Peace von überall. Ey, fickt euch. Oh, danke. Es ist unmöglich. Das ist... Das ist so schwer. Es ist echt unmöglich, weil ich verstehe, ich habe so eine Lobby echt noch nie gehabt. Digga, ey, tüpp mich noch einmal und ich finde deine Eltern. Aaaaah. Aaaaah. Das Geräusch. Hä? Wie hat er mich da angeholt, Alter? Wie das aus war? Ja. Aaaaah. Alles klar. COD, danke, dass du so realistisch bist. Ey, was für ein Bullshit-Kill war das denn, Alter? Holy Moly, Macaroni, Phony, Tony, Holy. Pfff. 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 Ich werde Profi-Beatboxer. Pfff. Digga, die Map ist so bunt, ne? Ist so ein Kindergeburtstag. Jetzt mal ohne Spaß. Ey. Das endet leicht damit, dass ich wieder total ausraste, Mann. Ey. Hey. Eins gegen eins. Fick dich. Ey. Das kann mir doch keiner erzählen. Jetzt mal ohne Spaß. Ja. Nice. Luca Goduru. Fick dich. Also. Ne, egal. Was habe ich? Was? Ne. Das neue DLC ist hiermit. Oh Gott. Warte, ich stempel das kurz als Scheiße ab. Einen Moment. So. Abonniert mich. An den, der mein Handy reparieren sollte. Fick. Dich. Es gibt so die Phasen, da bin ich down. Und dann gibt's die Phasen, da bin ich downy. Ne. Oh Gott. Grüße gehen raus an Damien. Genau. Hi Damien, was geht? Sorry. Peace. Outro. . . . . . Bis zum nächsten Mal.